Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem weiteren Video. Heute geht es am Opel weiter und zwar Fahrwerk an der Vorderachse. Wir haben ja jetzt gesehen, Fahrwerk Hinterachse, Bremsen, diverse Fahrwerksteile, entsprechend auch den Auspuff und jetzt ist wie gesagt das Federbein vorne dran. Schauen wir mal, wie gut oder schlecht das läuft. Das erste, was ich jetzt schaue, und zwar welchen Einstellbereich haben wir hier. Wir haben hier 175 bis 205. Und zwar Federauflage bis nächstgelegene Befestigungsschraube am Federbein. Das wäre jetzt nach meinem Verständnis, wie gesagt, wird dann mit dem TÜV alles nochmal geklärt. Es muss ja Einzelabnahme machen. Das wäre jetzt nach meinem Verständnis hier diese Auflagefläche, also wo die Helferfeder oder die Vorspannfeder aufliegt, zu dieser Befestigungsschraube. Das wäre jetzt, so wie ich das interpretiere, und da haben wir den Einstellbereich von hier bis zu der Auflage 175 bzw. 205. Und ich stelle es jetzt mal auf 180 ein, an beiden Dämpfern. Das kann ich ja jetzt hier schön messen, trocken, und dann bauen wir es ein und gucken einfach, wo wir stehen. Gegebenenfalls müssen wir halt dann noch ein bisschen hoch oder runter schrauben. Des Weiteren müssen wir wahrscheinlich auch uns dann noch Gedanken machen bezüglich des Domlagers. Ich habe mir Domlager gekauft. Die müssten eigentlich hier oben irgendwo, hätte ich gesagt, befestigt werden. Das sehen wir dann, wenn ich, wie gesagt, entsprechend das Federbein ausgebaut habe. Das hier, wie gesagt, bereite ich dann vor und dann stellen wir das ein, schauen, was wir umbauen müssen, starten jetzt aber erst einmal mit der Demontage und dafür zeige ich euch, was aktuell verbaut ist und welche Schrauben jetzt gelöst werden müssen, damit wir eben den Dämpfer entnehmen können. Wie das mit den Koppelstangen ist, wird sich auch zeigen. Ich habe das noch nie gemacht. Hier sind andere Koppelstangen dabei. Wenn das längentechnisch irgendwie ein Problem geben sollte, beziehungsweise einfach der Optik halber, werde ich wahrscheinlich auch hier diese entsprechenden Koppelstangen verbauen müssen. Wird sich jetzt dann beim Ausbau zeigen. Jetzt, wie gesagt, kurzer Blick ans Fahrzeug. Dann fange ich mit der Fahrerseite an. Wenn ich da dann Erfahrung gesammelt habe, geht es für euch im Video weiter mit dem Einstellbereich. Aber jetzt gucken wir uns einmal die Ist-Situation am Fahrzeug an. So, hier sehen wir jetzt das verbaute Fahrwerk, ist original an der Stelle. Was wir jetzt machen ist, wir lösen erst hier unten oder beziehungsweise wir klipsen aus die ganzen Bremsleitungen und alles, die hier unten entsprechend befestigt sind, damit wir ein bisschen mehr Spiel haben, wenn sich dann der Achsschenkel absenkt. Denn wenn wir den Stoßdämpfer ausbauen, dann wird der Achsschenkel nicht mehr gehalten und er fällt nach unten. Bedeutet, ich werde jetzt hier einen Wagenheber drunter stellen, der das ein bisschen abfängt. Und wie gesagt, werde das dann hier entsprechend tatsächlich lösen. Und wenn wir das dann gelöst haben, also wir haben hier diese großen Schrauben, das wird bestimmt lustig, die zu lösen. Die sehen auch so aus, als ob die richtig Lust hätten. Hier ist das alles schön rein korrodiert. Also das wird spannend, aber da muss ich jetzt durch. Ansonsten, der Dämpfer an und für sich sieht noch gut aus. Hier oben sehen wir auch, sitzt das entsprechende Radlager. Da habe ich neue bestellt. Müssen wir dann auch umbauen. Das sehen wir dann. Wird also doch eine etwas größere Aktion. Hatte ich mir irgendwie erhofft, dass es ein bisschen einfacher ist. Ist aber jetzt scheinbar nicht so. Bremssattel würde ich jetzt erstmal angeschraubt lassen. Wenn ich was unterstelle, müssten eigentlich, hätte ich gesagt, die ganzen Kabel, also beziehungsweise Bremsschläuche und Verschleißsensor lang genug sein. Was wir noch lösen müssen, ist hier hinten, wo kann man hingucken, die Koppelstange. Seht ihr das? Da ist ja jetzt hier noch so eine Stange. Die müssen wir natürlich auch lösen, sonst kriegen wir den Dämpfer nicht raus. Das mache ich tatsächlich sogar als allererstes. Also erst die Koppelstange lösen. Die ist hier oben hinten dran. Da kann man mit einem entsprechenden Schlüssel gegenhalten und sie dann lösen. Und wenn das gelöst ist, wie gesagt, nehme ich hier unten die Schrauben raus. Und als letztes würde ich dann oben die Schraube lösen. Manche fangen oben an. Ich mache es jetzt unten, via Koppelstange, unten die Schrauben, die Schläuche aushängen und dann oben hier was drunter stellen. Ich mache das jetzt oder übe das jetzt hier einmal an der Fahrerseite und dann schauen wir uns das an und im Zeitraffer seht ihr dann, wie ich es auf der Beifahrerseite umsetze. So, ich bin jetzt an einem Punkt, da gebe ich euch jetzt schon mal ein paar Infos. Ich werde, wie gesagt, euch auf der anderen Seite, auf der Beifahrerseite, den kompletten Zeitraffer zeigen. Aber mir sind jetzt hier schon so ein paar Sachen aufgefallen, wo ich denke, dass es ganz gut ist, wenn wir da vielleicht vorher drüber sprechen, weil es vielleicht sonst im Zeitraffer untergeht. Zuerst, was benötigt ihr? Ihr benötigt auf jeden Fall hier einen entsprechenden flachen, also wirklich einen flachen Maulschlüssel, 19er oder 18er. Bei mir war es jetzt ein 19er. Den braucht ihr. Also wie gesagt, da unten zuerst die Koppelstange lösen und dann eben entsprechend mit einem 19er, das hat hier zwei abgeflachte Enden gegenhalten,
damit, wenn ihr hinten an der Mutter dreht, sonst dreht sich das endlos. Deswegen hier mit einem flachen Maulschlüssel, wie gesagt 19er, in die Einrastposition. Guck mal, ob ich die jetzt hier so blind treffe. Wahrscheinlich nicht. Ne, treffe ich jetzt blind nicht, aber vertraut mir, der hat hier eben entsprechend 2 so Nasen, wo ihr mit dem Maulschlüssel, wenn man was sehen würde, sehe ich jetzt natürlich nicht hinter der Kamera, gegenhalten kann, dann löst ihr die Mutter. Und wie gesagt, den anderen oder die andere Verschraubung da oben lasse ich jetzt einfach dran, da komme ich eh blöd hin. Und dann hängt halt die Koppelstange hier noch dran. Stört ja nicht, kann man den ganzen Dämpfer ausbauen. So, das war das, wie gesagt, zur Koppelstange. Dann habt ihr das gelöst, wenn das ungelöst ist. Dann hier, wie gesagt, die ganzen Leitungen habe ich ausgeklemmt. Hier war nochmal so ein Clip, das heißt, die Bremsleitung wird hier eingeschoben und dann durch so einen Clip verriegelt. Und der Clip, der hat hier vorne so eine kleine Lasche. Da am besten mit einem Schlitzschraubenzieher von der Seite ansetzen, bisschen dagegen hämmern, bis der Clip rauskommt, dann könnt ihr das rausnehmen. Die anderen beiden Leitungen, diese hier, weiß nicht, was die macht. Und die Verschleißsensorleitung, die sitzt da unten drin. Die könnt ihr einfach nach unten rausdrücken. Und dann geht es ans Lösen der Schrauben. Das sind hier 2 Schrauben, die den Dämpfer am Radträger halten. Da ist jetzt das Problem, die Schraube habe ich schon gedreht. Ich habe beide Schrauben schon raus. Die ist jetzt noch drin, damit mir das nicht absackt. Aber die waren bei mir so rum eingebaut. Also sprich, der Kopf hat nach Fahrzeugfront gezeigt. Ist ganz blöd. Ich denke mal, das hat eine Werkstatt schon mal repariert und wahrscheinlich war dazu der Bremssattel ab und dann ist das denen nicht aufgefallen. Aber wenn die so drin sind wie bei mir, dann müsst ihr auf jeden Fall hier die oberste Schraube von eurem Bremssattel lösen, weil ansonsten kriegt ihr die, ich glaube, es war die untere oder die obere, ich weiß es nicht mehr genau, eine der beiden Schrauben kriegt ihr da nicht rausgeschoben, also in diese Richtung. Wenn der Kopf fälschlicherweise hier ist, dann kollidiert ihr mit der Schraube vom Bremssattel. Also musste ich die Schraube vom Bremssattel jetzt auch noch lösen, ist nicht schlimm, weil den mache ich ja eh neu, aber ist jetzt eigentlich für die Arbeit oder wäre für die Arbeit nicht notwendig gewesen. Ich verbaue die Schrauben dann so rum, wie es für mich mehr Sinn ergibt, also sprich später wieder in diese Richtung, dass der Kopf hier ist. Hier haben wir jede Menge Platz, das ist viel geiler, dann muss man hier gegenhalten und kann es hier schön lösen. Dass der Kopf da war, ist meiner Meinung nach falsch. Das sind die Sachen, worauf man achten muss. Hier unten, jetzt werde ich das Feder oder beziehungsweise das Rad abstützen. Hier habe ich mir schon was hingestellt, aktuell für mein Werkzeug, das baue ich jetzt gleich um. Dann stütze ich hier das Rad ab, dann kann ich die zweite Schraube vom Federbein rausnehmen, dann ist es unten lose und dann haben wir hier oben, wo wir lösen müssen, hier müssen wir gegenhalten, hier seht ihr das, da ist eben entsprechend eine Verzahnung und hier ist die Mutter, das heißt wir halten hier, um diese Mutter zu lösen, damit sich das eben nicht gegeneinander verdreht. Das ist ja die Stange vom Dämpfer, darunter müsste dann auch entsprechend die Aufnahme fürs Domlager sitzen. Das Ganze sitzt unter so einer Kappe, auch hier einfach unten mit einem Schlitzschraubenzieher und nach oben hebeln, dann habt ihr das sozusagen gelöst. Und ich mache jetzt hier weiter und dann schauen wir uns das an, wenn es ausgebaut ist. Und dann gibt es den Zeitraffer auf der Beifahrerseite, wo ich das alles nochmal im Detail zeige. Aber jetzt habt ihr so ein bisschen was gehört, worauf man achten muss. Dann könnt ihr da ja im Zeitraffer das entsprechend sehen bzw. versteht, worauf ich hingewiesen habe. Also besonders blöd ist, wie gesagt, dass die Schrauben da falsch rum drin waren. Aber ja, so ist das. Da halt drauf achten. So, das Federbein auf der Fahrerseite ist jetzt raus. Ich zeige euch gleich am Auto, wie es aussieht. Wir haben jetzt hier also, wie gesagt, Federdämpferpaket zusammen. Und wie bereits erwähnt vorher, sitzt hier oben noch entsprechend das Domlager. Das heißt, die Info ist jetzt wertvoll für mich. Bedeutet, wenn ich jetzt dann das neue Federbein einbaue, jetzt zuerst gucken wir erstmal, dass wir noch auf der Fahrerseite bzw. auf der Beifahrerseite das andere Federbein ausgebaut bekommen. Aber dann ist es so, dass wir hier oben zwischen Dämpferaufnahme und eben Dom ein entsprechendes Domlager verbauen. Das muss also, wie gesagt, oben auf den Dämpfer drauf. Das ist gut, denn da muss ich dann sozusagen den neuen Dämpfer nicht zerlegen. Das hier, wenn ihr das wiederverwenden wollen würdet, ist es ganz wichtig, dass ihr entsprechend mit einem Federspanner die Spannung hier aus der Feder nehmt. Ansonsten, wenn ihr jetzt anfangt, das hier vorne zu lösen, je nachdem, wie stark die Feder vorgespannt ist hier im Dämpfer, kann es sein, dass euch das hier wegschießt. Also es ist gefährlich. Bedeutet, wenn ihr das lösen wollen würdet, hier mit einem Federspanner das Ganze eben entsprechend komprimieren, so lange bis die Feder hier drin ein Spiel hat und dann erst lösen. Ist jetzt für uns nicht relevant, weil ich ein komplett neues Federbein habe, neues Domlager, neue Koppelstange und ja, wie gesagt, ich habe jetzt nur die Koppelstange unten am Stabilisator gelöst, da hinten
an die Mutter. Das ist ja, wie gesagt, zur Rathaus-Innenseite oder zur Fahrzeugmitte geneigt. Hier dann hinten mit einem Maulschlüssel reinzugehen und hier nochmal irgendwie Platz zu finden mit einer Ratsche oder so. Also habe ich gar keinen Bock drauf gehabt. Außerdem kriege ich ja oder nutze ich ja eine neue Koppelstange. Insofern ist das wurscht. Ansonsten hatte ich ja vorher gesagt, 19er ist Quatsch. 19er braucht ihr oder habe ich gebraucht, um hier gegenzuhalten, weil ja, wie gesagt, die Werkstatt, die da vorher dran war, das falsch montiert hat. Hier für die Koppelstange, ich denke, jetzt kann man das erkennen, dass der hier so flache Seiten hat, braucht ihr einen 17er. So, und jetzt zeige ich euch am Auto, wie es da aussieht. Jetzt sind wir hier am Dom am Auto. Hier, wie gesagt, wird dann das Federbein durchgesteckt. Hier oben drin, also unten drunter, hier oben nicht, aber hier unten drunter sitzt dann das Domlager. Und hier oben drauf wird dann dieser Teller platziert. Hier guckt dann Gewindestange vom Dämpfer durch, wo er festzieht. Die habe ich jetzt entsprechend gelöst. Einem 24er, der innen offen ist. Da gibt es ja so spezielle Fahrwerkskoffer. Ich verlinke euch so gut wie alle Teile oder halt ja, Werkzeuge, die ich jetzt verwendet habe, auch wieder unten im Video in der Beschreibung. Also wie gesagt, hier so einen offenen 24er und innen drin dann einen entsprechenden 11er zum Gegenhalten an der Stange. Das sieht dann so aus. Diese Nuss ist wie gesagt spezial hier aus solchen Fahrwerkskoffern. Bei KW lustigerweise geht es nur bis 22, das heißt, den konnte ich nicht nehmen. Dafür hat der KW-Koffer entsprechenden 11er Anschluss gehabt, um die Dämpferstange zu halten. Das war in meinem anderen Koffer nicht drin. Also ja, man muss sich halt so zusammenpuzzeln. Also sprich den 24er SW, der innen offen ist, habe ich aus meinem Husky-Koffer und innen zum Gegenhalten den 11er und entsprechend die Verlängerung habe ich aus dem KW-Fahrwerkskoffer. So braucht man eben beides. Das ist wie gesagt die große 24er Nuss, nicht Nuss, das ist die große 24er Mutter, die dann oben sitzt und die ihr lösen müsst. Somit passt das jetzt. Ich schaue noch, dass ich hier das Ganze ein bisschen anders abgestützt bekomme oder beziehungsweise vielleicht gleich den Dämpfer zumindest mal provisorisch verbaue, denn ich brauche jetzt für die andere Seite, und damit ihr das im Zeitraffer sehen könnt, hier diese Unterlage, denn wir wollen ja nicht, also das ist auch schön, die Unterlage ist jetzt sozusagen in minimalster Höhe und das muss ja auch ab und an, muss man auch mal Glück haben, hat es dann genau gereicht, um hier den Dämpfer rauszuholen. Das heißt, ich habe die Dämpferstange so ein bisschen nach hinten gekippt hier unten und dann konnte ich sie nach hinten schwenken, also erst nach innen gekippt zur Fahrzeugmitte und dann zur seitlich weggeschwenkt und dann konnte ich sie rausholen. Hier mit dem Teil ist also perfekt und wie ihr sehen könnt, ist hier nirgends Spannung auf irgendeinem der Kabel. So ist das ideal oder beziehungsweise Leitungen. Ja, jetzt werde ich hier ein bisschen Rost weg, also hier, das werde ich entrosten, den Rost werde ich wegnehmen. Werde das alles ein bisschen reinigen, auch hier die Auflageflächen. Und dann baue ich mal hier provisorisch einen der beiden Dämpfer ein. Das mache ich off-camera. Und dann geht es an den Zeitraffer von der anderen Seite. Wahrscheinlich werden wir dann, bevor wir direkt in den Zeitraffer gehen, werde ich noch mal kurz zeigen, wie das dann aussieht, wenn hier der Dämpfer mit der neuen Koppelstange drin sitzt. Das hier unten, den Dreieckslenker, den werde ich jetzt nicht aufarbeiten. Den habe ich schon neu. Das wechsle ich aber in einem anderen Video. Auch Bremse gucken wir uns in einem anderen Video an. Ich montiere das jetzt wirklich nur provisorisch, sodass wir das Fahrzeug dann später wieder ablassen können oder dass ich es wieder ablassen kann. Ich werde hier auch nicht anfangen, irgendwas mit Drehmoment festzuziehen, weil ich hier alles nochmal lösen muss, sondern nur handfest. Wird ja jetzt nicht bewegt. Genau, jetzt wisst ihr Bescheid. Ich mache noch ein bisschen sauber, verbaue hier einen Dämpfer, dann zeige ich euch das. Und dann geht es an den großen Zeitraffer mit der Beifahrerseite.
So, jetzt habt ihr auch Zeitraffer gesehen, wie ihr das Ganze demontiert bekommt. Ich musste jetzt tatsächlich hier bei der Beifahrerseite den kompletten Bremssattel lösen. Also es hat nicht gereicht, nur die Schraube rauszunehmen. Es war jetzt hier aus irgendwelchen Gründen so, dass die Schraube gar nicht rausging. Zumindest nicht, wenn der Bremssattel montiert war. Ich habe also beide Bremssattelschrauben gelöst, den Bremssattel ein bisschen umpositioniert, also nach oben geschoben, sodass ich die Schraube rausbekommen habe. Und wie gesagt, wenn ich es wieder verbaue, setze ich den Schraubenkopf von hier an, denn dann kann man hier hinten die Mutter einsetzen, bevor man die Schraube ganz durchsteckt, beziehungsweise kann die Schraube hier schön in Fahrzeugheckrichtung rausziehen. Das finde ich die bessere Variante. Wie gesagt, hier alles ausgehangen. Hier ist jetzt auch keine Spannung. Ich habe jetzt leider auf der anderen Seite meine Konstruktion nicht abbauen können. Warum, sage ich euch? Ich habe gar keine neuen Domlager. Ich dachte, ich hätte für den Opel auch schon Domlager gekauft. Habe ich aber scheinbar gar nicht. Ich habe nur welche für ein Audi, die passen natürlich nicht. Bedeutet, ich muss den jetzt so stehen lassen. Also hier so halb zerrupft auf der Seite und entsprechend auch halb zerrupft auf der Seite, wo es jetzt dunkel ist. Denn ohne die Domlager, ja, brauche ich hier gar nicht anfangen, irgendwas einzustecken. Also ich könnte natürlich ganz provisorisch den hier mal ansetzen, den neuen Dämpfer. Vielleicht mache ich das auch, das Dämpferfederpaket, damit ich dieses Provisorium loskriege. Aber verbauen kann ich ihn jetzt nicht, weil ich, wie gesagt, kein Domlager habe. Habe ich bestellt, geht dann für euch im Video gleich weiter. Ich muss ein bisschen warten. Ansonsten, ja, sieht halt sehr rostig aus. Wie gesagt, Bremse machen wir dann in einem anderen Video noch neu. Ansonsten ist mir jetzt aufgefallen, dass auch der Stabilisator schon sehr gelitten hat. Das ist natürlich doof, weil so wie das aussieht, kriegt man den da gar nicht so einfach raus. Muss ich mich mal schlau machen, was man alles abbauen muss, um den rauszukriegen. Ich meine, das hier ist schon relativ heftig von der Korrosion. Es ist jetzt erstmal nur oberflächlich, also sprich die Lackschicht. Trotzdem sieht das nicht geil aus. Ich weiß nicht, was der TÜV dazu sagt. So schnell kriege ich jetzt eh keinen neuen Stabi. Ich hoffe mal, das klappt. Und wie gesagt, den Dreieckslenker, den werden wir da an einem anderen Video mal tauschen. Und Koppelstangen kann ich euch zeigen, die habe ich jetzt schon mal grob vorbereitet. So, hier habe ich jetzt mal exemplarisch eine Koppelstange ungefähr auf der Länge zusammengebaut, wie sie original war. Bei den Koppelstangen, die hier mit dabei sind, ist es so, die sind modular gestaltet. Also ihr habt hier kurze Stange, mittellange Stange, lange Stange und 2 Köpfe. Die könnt ihr dann da entsprechend eindrehen und verriegeln, indem ihr die Mutter entsprechend gegenkontert. Ich habe jetzt die mittlere Länge an Stange genommen, aus dem einfachen Grund, das kam dem Original am nächsten. Ob das richtig ist, weiß ich nicht. Das nehme ich alles mit zu meinem Fahrwerksmenschen. Der soll dann zur Not nochmal umbauen. Aber das ist so ungefähr die gleiche Länge, wie die verbaut war. Oder beziehungsweise wie die Stange, die verbaut war. Ja, sehen wir dann, wenn ich das Federbein einsetze. Aber wie gesagt, da muss ich jetzt erstmal auf Domlager warten. Ich gucke jetzt, dass ich mal zumindest auf der Beifahrerseite das soweit vorgereinigt bekomme, dass ich den zumindest mal reinstecken kann. Nicht festmachen, aber dann kann ich auf den Wagenheber verzichten. Das bereite ich jetzt mal noch schnell vor. So, ich habe jetzt den Dämpfer auf der Beifahrerseite ganz provisorisch montiert, indem ich hier oben ohne Domlager das jetzt einfach mal nur ein bisschen angezogen habe, sodass das eben hier hält. Dann habe ich ihn hier unten eingefädelt. Die Schrauben habe ich jetzt, wie gesagt, so rum eingeführt, wie ich mir das vorstelle, dass die Köpfe hier in Richtung Fahrzeugheck zeigen. Ich habe jetzt natürlich trotzdem noch den Wagenheber mal dort gelassen, für den Fall, dass irgendwas passieren sollte, dass es nicht komplett runterknackst und mir die Schläuche überall abreißen, also Bremsschläuche oder irgendwas, die sich da noch befinden. Ansonsten müsst ihr darauf achten, die Federbeine sind natürlich links-rechts aufgrund der entsprechenden, jetzt ist hier schon Zug drauf, hervorragend. Also jetzt alles wieder lose. Das muss ich natürlich dann entsprechend richtig verlegen, wenn ich das Domlager habe. Aber jetzt provisorisch ist mal zumindest die Achse gehalten, so kann da nichts passieren. Hier kommt dann die Koppelstange hin, die ist jetzt auch leichter zu montieren, als das Standard- oder serienmäßig war. Ich habe die Flächen entsprechend gereinigt. Man sieht das jetzt hier am Stabilisator. Ich habe auch die Flächen hier an der Aufnahme vom Dämpfer gereinigt. Und das mache ich auf der anderen Seite auch noch, oder beziehungsweise da habe ich sogar schon gemacht. So, mein Kameraakku neigt sich mal wieder dem Ende. Der Klassiker mit den Batterien. Ich mache jetzt hier auch einen Cut fürs heutige Video. Wir werden jetzt leider nicht mehr sehen, wie ich das Fahrwerk final verbaue, also zumindest nicht an der Vorderachse. Das muss ich jetzt auf ein zweites Video schieben. Ich habe leider die Domlager gar nicht neu. Die habe ich jetzt erst bestellt. Das heißt, da geht es dann im zweiten Video weiter, wenn ich die Domlager verbaue und alles mit Drehmoment festziehe. Jetzt habe ich jetzt hier auf der Beifahrerseite, damit ich den nicht, wie gesagt, hier so komisch auf dem Wagenheber abstellen muss. Ich habe den Wagenheber mal noch dort gelassen.
als Sicherheit, aber es ist kein Kontakt. Habe jetzt hier oben einfach die Hauptmutter so ein bisschen angezogen, sodass er nicht nach unten durchfällt. Habe eben entsprechend den Dämpfer einfach mal provisorisch reingesteckt. Habe jetzt auch die Schrauben so montiert, wie ich das gerne machen möchte. Das heißt, der Kopf in Richtung Fahrzeugheck, damit man sie einfacher rausgezogen bekommt. Und wenn ich jetzt die Kamera ein bisschen schwenke, sehen wir eben hier, gucken die Schrauben durch. Und wenn man sie dann einsetzt, ist es so, dass man ja die Mutter ansetzen kann, bevor man die Schraube ganz durchsteckt. Also man kriegt auf jeden Fall, wenn man es so rum verbaut, die Schrauben einfacher rein und raus aus der Seite, ohne dass man dann den Bremssattel wieder demontieren muss. Ist jetzt für mich nicht so schlimm, weil ich die Bremse ja machen will, kommt auch in einem Video. Aber wie gesagt, für die Zukunft ist es dann wartungsfreundlicher, wenn die Schrauben, der Kopf hier ist und die Mutter dort, dann könnt ihr das nach Fahrzeugheckseite rausziehen und die Mutter auch wieder ansetzen, ohne dass ihr den Bremssattel oder beziehungsweise die gesamte Bremszange lösen müsst. Ansonsten hier bei den Dämpfern ist es so, es gibt eine linke und eine rechte Seite, da müsst ihr einfach drauf achten. Hier jetzt auf der Beifahrerseite habe ich den Dämpfer genommen, wo wie beim Originalen die Befestigungspunkte für die Schläuche eben hier in Richtung Fahrzeugfront sind, auf der Beifahrerseite beziehungsweise auf der Fahrerseite. Hier sind wir jetzt auf der Beifahrerseite. Auf der Fahrerseite nehme ich dann den anderen Dämpfer, da passt das dann, aber da müsst ihr eben darauf achten, dass ihr eben den richtigen Dämpfer, also links, rechts auch richtig verbaut. Eine Beschriftung habe ich jetzt auf dem Dämpfer nicht gesehen, aber ich habe mich an den Befestigungspunkten für die entsprechenden Schläuche und Kabel orientiert. Die sind jetzt auch hier, da ist keine Spannung drauf, die sind lose, da passiert nichts. Das kann jetzt so ein paar Tage stehen, bis die Domlager da sind. Und dann geht es, wie gesagt, im Folgevideo weiter. Da werde ich dann zum einen den Dämpfer nochmal ausbauen, dann entsprechend hier oben das Domlager montieren. Das kriegt ein spezifisches Drehmoment, das zeige ich euch dann im Folgevideo. Und dann eben auch die ganzen Schrauben unten entsprechend mit Drehmoment festziehen. Hier ist wieder ganz wichtig, wie an der Hinterachse auch, nicht im entlasteten Zustand die Schrauben und Muttern festziehen, sondern das erstmal lose montieren. Also dass ihr Schrauben und Muttern in Position habt, aber nicht angezogen. Dann setze ich das hier wieder auf meine Böcke, dass das Fahrzeug im belasteten Zustand ist, also neutral nennt man das dann auch, dass das eben eingefedert ist. Und dann ziehe ich die Koppelstange zum Stabilisator mit Drehmoment fest, dann ziehe ich die entsprechende Stange zum Radträger fest, also die Dämpferstange zum Radträger mit Drehmoment fest. Und dann ziehe ich auch hier oben entsprechend die große Mutter mit dem richtigen Drehmoment fest. Aber eben nur, wenn das Fahrzeug in der Neutralposition ist. Und das, wie gesagt, gibt es im anderen Video. Haben es jetzt eben nicht geschafft, alles komplett zu verbauen. Hat aber auch ein bisschen länger gedauert, als ich dachte. Und ja, ich hoffe, es war trotzdem was Hilfreiches dabei. Würde mich freuen, wenn ihr auch im nächsten Video wieder mit einschaltet. Bis dahin, euch eine gute Zeit und ciao.